Mensch, was isch da Vögel los, da geht und geht nicht weiter, Mensch, schlaft wieder heiner, da bin Autofahren, Mensch, mach ich mich überholen, gell. Hey! Hast du Schnetten gfressen, da ist da nicht weitergegmacht worden. Nein, jetzt wundert mich nicht mehr, jetzt wundert mich nicht mehr, an Autofahren mit Hurt. Nein, allein hab ich schon gewusst, wenn er noch bei einem Autofahren den Hut auf hat, dann versteht er von Autofahren gleich viel wie die Kurven sollte.